Mit dem Speedcar GT 1000er Werkstein Yamaha RX. Also das sind alles motorisierte quasi Motorräder auf Vierradeln. So, der nächste Berg, Dino, Peter Uli am Start, und zwar zusammen mit dem Felix Beiler und dem Rupert Schweiger. Da man wirklich sagen, er ist aus dem Dreigestirn der Berg Dinos. Ja, 18 Jahren hat er seine Rennfahrerkarriere begonnen, ist insgesamt 13-facher Bergrally Cup Gesamtsieger und feierte, und das muss man sich vorstellen, mehr als 350 Einzelsiege, und der größte Erfolg von Rupert Schweiger war sicherlich 2017 der Gesamtsieg bei den Tourenwagen hier am Rechten